Hey, liebe Leute, Mr. J am Mic und es ist wirklich ewig lang, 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 lang her, seit ich das letzte Mal ein Commentary gemacht habe. Heute aber mit einem Flitzen und Schlitzen, gewünscht vom Motor 99 FZ. Ich hoffe, es macht dir Spaß. Ich weiß, der Name Flitzen und Schlitzen gehört am Crown Swiss. Ich denke mal, du hast mir damit sagen, komm, lauf mit dem Messer umeinander, alles, was schneidet, nimm das mit und geh mal auf Sushi-Jagd. Das habe ich gemacht, immer frei für alle. Der Score ist nicht schlecht und ich würde sagen, geniesse es. Ich komme da jetzt eigentlich zu meinen zwei Hauptthemen. Ich will gar nicht lang über das Hintergrundvideo schnurren, sondern zu den zwei Themen kommen. Punkt 1 und 2, wieso bin ich so lange inaktiv gewesen? Punkt 1 ist eher der kürzere, der spreche ich schnell an und es geht um das, was ihr eigentlich im Hintergrund seht. Also nicht umkehren, sondern im Bildschirm schauen. Es geht ums Black Ops 2. Ich mag es wirklich, wie viele andere, glaube ich auch, langsam nicht mehr sehen. Ich habe die CD irgendwo in die Ecke rein da, die hat schon 5 Meter Staub drauf gehabt. Und es ist alles Gleiche. Ich will keine Themen sagen, ich sage Lag Compensation, Camper, Spawn, alles, blablabla. Bla, bla. Wir kennen es alle. Gut. Punkt 2, das ist der wesentliche Grund, wieso ich so lange inaktiv war. Für die, die es noch nicht wissen, ich arbeite ja im Sicherheitsdienst und das beinhaltet auch, dass ich halt am Wochenende in der Nacht auch muss arbeiten muss. Wir kennen es ja alle, in der Nacht ist es ein bisschen gefährlicher als am Tag. In der Nacht laufen die bösen Wölfe rum und am Tag türen die Rotkäppchen. Nein, so schlimm ist es auch nicht. Aber das bringt eben meinen Rhythmus durcheinander. Also ich kann nicht mehr wirklich richtig gut schlafen am Tag. Wir kennen es, wenn es hell ist, schlaft man nicht so gut wie in der Nacht. Ich kann euch ein Beispiel machen, wie bei mir halt das Wochenende so aussieht, damit ihr das auch versteht. Ich arbeite am Morgen, stehe um 6 Uhr auf, gehe arbeiten, bin um 3 Uhr fertig, komme heim, um 4 Uhr bin ich daheim, will noch schnell etwas essen, gehe noch mal schnell liegen, stehe auf, gehe duschen, mache mich parat, nehme die Tasche, gehe an die Arbeit und arbeite etwa von 10 bis 7 Uhr am Morgen. Dann komme ich wieder heim, muss natürlich all das machen, was wir alle kennen, Rechnungen zahlen, Wäsche machen, vielleicht Staub saugen und weiss nicht was, der Gucker. Und ja, dann gehe ich wieder ins Bett, stehe um 6 Uhr oder ein bisschen früher auf, je nachdem, was noch muss gemacht werden muss, tu wieder etwas essen, gehe duschen und gehe wieder arbeiten. Und am Sonntag ist eigentlich so gesagt mein freier Tag, bevor es am Montag wieder losgeht, aber den verschlafe ich fast die ganze Zeit. Sonntagabend natürlich hellwach, am Montag müsste ich wieder am Morgen früh aufstehen. Und das sind dann die Momente, wo ich einfach das CD anschaue von Black Ops 2 und denke, nein, dich zocke ich nicht, weil sonst werde ich uhuere hässig und kann sowieso nicht schlafen. Und darum hat man das irgendwie ein bisschen abgestellt, also allgemein das Gamen. Die hat gesagt, ah komm, es kann nicht sein, dass dir ein Game die ganze Lust am Gamen versaut. Es ist dein Hobby. Da habe ich gesagt, ja, weißt du was, ich kaufe mir jetzt zwei neue Games. Das wäre zum Beispiel Splinter Cell Blacklist oder Saints Row. Und ich wollte ja mein Hobby YouTube fortführen. Da habe ich gesagt, weißt du was, mach doch mal ein paar Let's Plays. Da habe ich zurückgebleibt, du hast doch mal Let's Plays gemacht über Gears of War. Und ja, Views dahin oder daher, es sind nicht viel gewesen. Ist mir eigentlich auch gleich gewesen, weil ich habe eigentlich das Game cool gefunden, es hat mir Spass gemacht. Und ich habe gedacht, gut, unser Kanal basiert ja eigentlich nur auf COD. Und das wollen wir eigentlich beibehalten und der Rufus und ich haben schon lange, lange überlegt gehabt, machen wir doch einen zweiten Kanal auf, und das haben wir auch gemacht. Und ich habe dann gedacht, weißt du was, machen wir es doch auf Hochdeutsch, dann können wir euch daran teilhaben, weil das versteht ihr, plus noch zusätzliche Leute. Und wir haben das wirklich krass unterscheiden, dass wir wirklich einen Kanal haben, der Hauptkanal, wo ihr jetzt hier die Videos seht, der bleibt COD basierend. Und dann ein zweiten Kanal, wo wir eigentlich können, sagen wir mal, fast schon rumblödeln, mit Sachen aufhauen, aufladen, die wir wollen. Und das haben wir auch gemacht. Wir haben jetzt ein paar Let's Plays von Splinter Cell Blacklist und irgendwie zwei Saints Row drauf. Natürlich ist noch das ganze Kanaldesign gekommen, das Intro, das haben müssen gemacht werden, die Beschreibung. Hat ein bisschen Zeit gefressen und ich habe mich dort ein bisschen, sagen wir mal, austobt und wieder ein bisschen beruhigt. Darum seht ihr jetzt hier im Hintergrund auch ein Black Ops 2 Video, weil ich es wieder reingeknallt habe. Und ja, wir werden uns dort, oder besser gesagt, ich werde mich dort austoben. Der Rufus wird sich jetzt vor allem auf den Hauptkanal konzentrieren, bis eigentlich das COD Ghost rauskommt, wird er euch mit Black Ops 2 zupumpen. Und wenn dann das Ghost rauskommt, kauft es mir natürlich auch mit der PS4. Das muss sein. Und ich hoffe dann dort, dass ich die Lust wieder an der COD-Serie finde. Und ja, wir können nur hoffen, dass der alte COD-Geist, den wir kennen vom Modern Warfare 1 bis eigentlich MW3, dass der wieder da ist. Und also das ist meine Meinung, bis zum MW3 ist alles gut gewesen. Und ja, das wäre eigentlich der wesentliche Punkt, den ich auch bringen wollte. Jetzt habt ihr ein bisschen gehört, wieso ich so lange inaktiv war. Wird mir jetzt aber natürlich Mühe geben, auf dem Kanal ein bisschen aktiver zu werden. Ich will da nicht die ganze Arbeit auf den Rufus schaufeln. Er macht es gerne, das weiß ich. Aber wir haben den Kanal zusammen aufgemacht und ich wollte auch mal wieder ein bisschen etwas machen. Also nicht, dass er mir die Arbeit klaut. Ich bin sogar froh, dass er momentan ein bisschen mehr macht, damit ich mich auf den anderen Kanal kann konzentrieren kann. Und eine Bitte oder eine Freude hätte ich sogar noch. Geht doch mal schauen, da ist nochmal der Link da oben rechts vom Kanal und gebt uns doch ein Feedback. Was findet ihr gut, was findet ihr weniger gut, was würdet ihr ändern? Wirklich Feedbacks könnt ihr bringen, wie ihr wollt, ob sie gut sind, ob sie schlecht, also positive, negative Punkte meine ich. Einfach reinbuttern das Zeug. Und das ist wirklich ein Kanal, wo man die Sau rauslassen kann, wo man das Zeug hochladen von dem Game, wo man will. Und wenn es Pocahontas ist oder keine Ahnung, auf dem Sega irgendetwas, den Kanal werden wir brauchen. Und uns spielt es auch keine Rolle, wie viele Abonnenten wir dort haben. Überhaupt nicht. Es freut uns natürlich, wenn es ein bisschen mehr sind als eine. Aber ja, das ist dahingestellt. Und ja, mein Gott, habe ich jetzt schnell geplappert. Und ich habe noch 2 Minuten. Aber einen Punkt habe ich sicher noch. Der Rufus hat euch ja erzählt, er ist zu mir zocken. Wir haben hier zwei Bildschirme installiert. Dann haben wir da uns breit gemacht auf zwei schönen Ledersofa. Haben ein paar Pizzen gehabt, ein paar Bier und weiss nicht was. Und ja, die Bilder wollte ich euch eigentlich gar nicht vorenthalten. Seht ihr mal ganz schnell, wie es da bei uns aussieht. Oben rechts kommen jetzt dann zwei Bilder. Jetzt und jetzt. Und ja, so hat es ausgesehen. So haben wir gesuchtet, eben bis um 7 Uhr morgens. Und es hat wirklich saumäßig Spaß gemacht. Und zu dem Spaß, ja, ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Und ich hoffe, wir sehen uns A auf dem anderen Kanal mit den Kommentaren oder B natürlich wie immer auf dem Kanal. Und bis dahin wünsche ich euch viel Spaß mit Black Ops 2. Ja, und ich würde sagen, ich ziehe den Schlusspunkt und sage Tschüss zusammen, hat mich gefreut. Schönen Peace und out.